Und ich denke, damit ist der Stream auch langsam online. Und ich kann das Intro machen. Sali zusammen und willkommen bei einem weiteren Part von GTA 5. Mit mir, dem Green Jay, und unserem lieben Rauli Krauli auch wieder dabei. Und ja, wir sind da auf einer Map, wo der Raul für uns ausgesucht hat. Er sagt, es ist leicht gemoddet. Leicht, das siehst schon an dieser Wand, dass das gemoddet ist. Das sagst du, ich check das nicht. Ah, und jetzt fängt gerade das komplett gemoddet an, dass man direkt sieht, ah, geil. Okay, what the fuck? Oh, what the fuck? Oh, what? Wallride What? am What? Heli. What? What? Heli Wallride? What? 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 Alter, was? Nachher noch Was? Spirale auch mit. Also, man fährt erstmal über Flugzeug drüber und dann an Heli Wallride. Alles klar. Gar nicht Psycho, Mann. Gar nicht Psycho. Das sieht man auch jeden Tag, Alter. Pff, schon hundertmal gesehen, so etwas. Digga, wer kommt auf so eine Idee, Mann? Scheiße. Du bist gerade zum Mod oder wahrscheinlich gar nicht. Ah, doof. Aber das ist schwer, Aber ich wenn check du nicht auf der genau, wo du. Plattform bist, dann denkst du auch, what the fuck. Okay. Ja, das geht aber, glaub, nur ein Zeitchen. Ja. Und ich die Map erst mal gespielt habe, mit XA21 gespielt. Mit dem ist easy gut gegangen. Und du kannst auf der Heli drauf fahren, weil die Hitbox ist eigentlich ein Würfel. Ah. Ah, aber ich fail gleich die ganze Zeit. Ich probiere jetzt mal oben drauf zu fahren. Wenn ich nicht zu langsam gewesen wäre. Ah Mann. Also wenn man an eine Rotor rankommt, fliegt man raus. Ja, weil dort ist dann die Hitbox eben fertig. Dann geht sie um die Ecke und nachher schlägst du wieder dort an und nachher fliegst du weg. Gebe zu wenig Gas. Ich habe noch nie so etwas Krasses gesehen. Ich schwöre, Alter. Abgefuckte Scheiße, Mann. Shit, abgefuckte Scheiße, ja. Vor allem ist schon Wallride nicht mehr schwer, sondern du lässt dich verwirren von den Helis, dass du dann nicht weißt, wo du es durch musst fahren. Ja, voll. Ja, vor allem beim ersten Mal bin ich eigentlich ein bisschen weiter vorgekommen, wenigstens. Und jetzt So, klappt jetzt bin das. ich schön gut dran. Scheiße, jetzt klappt es eben nicht mehr. Doof. Nein! Ich kurz vor dem Punkt vor der Plattform. Also Plattform eigentlich ein riesiges Boot oder Schiff oder was auch immer. Fast draufgekommen. So geschissen dann. Der Flugzeugträger. Ja, voll. Flugzeugträger. Aber es ist nicht der Alles richtige klar. Flugzeugträger, sondern ein kaputter Flugzeugträger. Ich weiß auch nicht, wieso das Ficke. mit der ganzen gemacht hat. Das ist jetzt doof gewesen. Nein. Ich lenke zu sehr. Mann. Ist ja eine geile Idee, aber es ist scheisse schwer. Es ist nicht mehr so schwer. Also man könnte cheaten, aber Fick. dafür müsste eine durch. Aha. Du siehst unten beim Heli da die Fußablage, oder? Mhm. Dort musst du mit dem unteren Rad dran sein, dann hast du die perfekte Höhe. Scheiße. Okay. Dankeschön. Dann probieren wir das doch jetzt gerade mal, wenn es funktioniert. Oh. Ja, wow, jetzt, ich bin oben drauf gsi, hä? Kann man ja oben Eben, drauf fahren? Ja, ich habe gesagt, das ist eine voll Hitbox. Ach so. Nein! Ah. Ups, jetzt habe ich Doppel-Respawn gemacht. Ferner Doppel-Respawn. Was ist ein Doppel-Respawn? Das ist, wenn du ein bisschen abwesend bist und zu lang auf dem Dreieckli bleibst. Ah ja, das passiert mir auch nichts. Das ist der Doppel-Respawn. Der ist beim J-Classic. Im ersten Mal so nach Maps bauen, ich nie so Nein! bekannt zum die testen. Ja, das mit dem Testen kotzt mich auch immer an. Vor allem, wenn ich dann irgendetwas Kleines vergessen habe, wo dann halt dazu führt, dass ich den ganzen Scheiß muss neu starten. Nein, ich bin schon da kurz vor dem Punkt gewesen. Hallo? Was denn? Hey! Mir ist aufgefallen, dass von dir bei diesen Flügern, also zwei verschiedene Flüger eingebaut haben. Ja, das ist mir aufgefallen. Hallo? Ich hab gedacht, ich lade dich nicht allein. Ja, du weißt, Bruder for win. Ja. Das Auto stört halt extrem an der Wallride. Was? Nein, ich bin vom Wallride abgekommen und oben drauf gewesen. Fuck, und dann habe ich verkackt. Ja, oben drauf verkacke ich auch immer. Aber es ist schon easy geil. Ich bin aber drauf wieder gewesen. Ah. Wenn's der eine hat, muss noch am anderen helfen zu cheaten. Alles klar. Ah. Ah, fuck, ich doch was vor dem Punkt. Wieso Ja, ich schaff hab's vorher das ja jetzt schon mal nicht? Wieso gesehen. schaff ich's die ganze Zeit? Lass das, Weißt du, das ist bringt ja nicht eh nichts. hilfreich. Das ist eh schon sicher erreicht worden. Es ist trotzdem nicht hilfreich. Oh, gib, fahr schneller! Ja, aber, Bruder, da, du Arsch, du verfickte Hure Penner, du Mann. Ja, wenn ich abbremse, nachher wäre ich auch, aber ich hätte doch einen Doppel-Respawn gemacht. Du vorher. Dann geh halt ab, aber lass mich doch durch, dann hätte ich dir können helfen, Mann. Ah. Oh Gott, Alter, ich hab grad so Angst gehabt, dass du mich triffst. Ich hab so gehofft, dass ich dich treffe. Ich bin 3 Helis vor dem Punkt runtergefallen. So verdient. Ich meine, ist natürlich scheiße für mich, aber so verdient. Ja, was ist denn das gewesen? Toll. Okay, ich hab's. An der Punkt. Okay, ich probiere es auch Willst du nochmal. mal probieren, dass ich cheate? Ja. Ja, gut cheaten. Ich bin oben drauf. Ich habe Angst, schnell zu fragen, weil ich nicht weiß, wo genau. Okay. Also, cheaten wir. Also, du fährst da alles zurück, dort, wo wir am Anfang gespawnt sind, dann kann ich dir dort helfen. Easy. Du brauchst halt eben dann das Auto von mir, wegen dem muss ich halt oben bleiben. Also. Da durch. da dir entgegenfahren, wenn du willst. Da, ja, ist schon gut, komm. Und Die ganze Zeit, dann. wo ich auf dem Bett gelegen bin, habe ich die ganze Zeit verkackt, aber dann, wo ich auf der Stuhl gesessen bin, habe ich es geschafft. Also ich habe gestern überall so eine Narbe am Bein. Läuft. Gestern geschlitzt. Und jetzt hast du schon Narben. Ja, so halt einfach so klein wie möglich. Jetzt ich steige aus und klettere da hoch. Komm her. Dann nimm das Auto, Aha. fahrst ganz raus bis zu dem Schild dort führen um, dann dort um den Kreis und umfahren aufs andere, nachher musst du die Spirale fahren. Also, Genau dort solltest du nicht an. du hast doch gesagt zu dem Schild. Zu dem Schild dort hinten, wo Ammunition drauf steht, hab ich gemeint. Nimm das Auto. So. Also, schau, dort, zu dem Schild dort. Ah, Ammunition. Das fahren wir nach. Ich fahr dir nach. Jetzt musst du da die Spirale fahren. Alles klar. Dann hast du die Punkte. Alter, wie ich mich gerade gesaved han. Schön! Ha, weißt du, was geil ist? Runde 2. Oh ja. Aber nachher immer noch das mit anderen machen, was ich gesagt habe, das mit dem Mod, oder wie der immer heisst. Dort hast du sogar das gemoddetes Auto. Also, ich weiß nicht, wie der das geschafft hat, aber da steht so das gemoddetes Auto. Okay. Alles klar. Ja. Und es ist schon schwer, aber es ist geil. Easy. Ja gut, dann probieren wir da noch einmal den Dings da und sonst ist gut. Dann haben wir die Map jetzt gesehen, ist geil und so, aber ich bin scheiße auf diesen Helis, das müssen wir noch ein bisschen üben dann. Aber jetzt habe ich eben nicht allzu viel Zeit, darum lassen wir das heute. Aber das muss man ja nicht können an Helis fahren, weil es ist ja nicht so jeden Tag, dass man so einen Tag kommt, ja, ich hab Bock, an einem Heli zu fahren. Gut, ich habe es nochmal probiert, jetzt lassen wir es. So. Tipptopp. Ey, was hat eigentlich gestern gesagt, der andere, der Party, die nicht war? Was? Ja, gestern zu Abend, als ich gegangen bin, hat es noch einen anderen der Party gehabt. Was hat er denn gesagt? Aha, aber der hat's zuerst nicht gecheckt und dann nur so, aha. Und dann hat er die noch irgendwie beleidigt und das wär's. Standard halt. Was hast du erwartet? Wegen Nicht Missgeburt anders Move da eigentlich. bringen, wenn so, ach, kann jetzt einfach. Er kommt rein. Ja, Raul, ist schon Raul, logisch. Raul, Raul, Raul. Das ist der Aurel, Wo Alter. ist der Raul? Hä? So, ich bin wieder gespawnt. Ich auch, also jetzt starten wir noch das andere. Ja, Mann, starten wir das noch alle. Ja, oder? Freundesanfrage erhalten. So. Ah, und mir ist aufgefallen, wir haben noch einen Zuschauer. Und herzlich willkommen an dich. Freunde hinzufügen. So. Hallo, willkommen in der Freundesliste. Ah, Alter, ich bin noch überhaupt nicht wach. Schau dir das an, Frisur nicht gemacht und nix, Mann. Shit. Ich sehe es mega gut. Ja. Decken wir es ein bisschen ab mit dem Headset, so. Alter, der Meteor ist jetzt seit 2 Tagen einfach AFK in GTA drin. Er macht safe irgendeinen Glitch. Okay. Ja dann, lass glitchen, der glitchige Boy. Weil er ein Glitchiger ist. Glitchy, glitch, glitch. So, schauen wir mal, ob noch jemand online ist, wo wir noch könnten einladen. Also ich noch nicht starten. Nö, nö. Meine Freunde. Von Freundeliste. Die Freunde. Du bist schon da. Alter, ich weiß den Der scheiß eh nicht. Titel gesehen, Alter. Ich hasse dich. Ja, gibt's halt da. So, okay, nein, ist niemand online. Dann Starten oder was? Starden, ja. Shitarden. Shitarden zum Geil, Plan ist Retarden. priviert. Priviert? Was ist mit priviert? Ja, Pfad ist priviert, weil wächst nicht mehr. Das ist gemoddete Auto, das gibt's Oh, ja what so the einfach fuck? nicht. What Das Karosserie the gibt's fuck? so, aber er hat irgendwie keine Ahnung, was du draus gemacht. So, freier Modus, das wird ein Taco! Und ausflippen! So, bereit zum Spielen. Und wir sind auf zwei Zuschauer, herzlich willkommen. Alter, ich muss meinen Schnauz wieder mal rasieren, Mann. So ein bisschen stutzen, Mann. So, ein bisschen lang. Wow! Okay. Alles Auto ist schwer geil und alles ist schwer wandig und alles. Okay. Mit dem Wallride fahren wäre geil. Nicht schubsen. Was ich nicht wollte. Also es Alter. kommen Stellen, dort bin ich über 5 Minuten dran gewesen. Okay. Also, zum Beispiel die dort nach dieser Rampe. Hey. Wenn du dann dort bist und dann später noch das Holzelement und das wird dich auseinandernehmen, dort wirst du heulen. Ja, was? Ich hol mein Holz, ich hol mein Holz, ich hol mein Holz. Wir haben keine Angst, nein, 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 nein. Ich mein, ich hol mein Pfister, ich hol mein Pfister. Ja, wieso Fisch doch? Aha. Ja, weil ich Autopfister. You know? Oh, Ja, haben wir das noch Kommentar bekommen? Das ist jetzt. Warte, ich fahr da ganz an den Rand, dann kannst du mich überholen. So. Gut. Dann gehe ich schauen, wer kommentierte Kommentare von kommentierte Kommentierer, die kommentierende Kommentare kommentieren. Okay. So. Hoppala, no, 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 shut the fuck up, das habe ich nicht wollen. So. Meine Kanal. Und Selina, Sally! Erstmal schickt sie mir Titte und Hoi! Ja, ich weiß, Selina, du hast Titte und da dazwischen hat sie mir noch das Zeichen von Muschi geschickt. Das heißt, ja, ich weiß, du hast auch eine Muschi. Ja, das toll für dich. Das freut mich doch. Jetzt muss ich den ganzen Scheiß wieder machen. Es ist ja nicht viel. Ja, aber ich. Nein, Digga, ich hab keinen Bock, das schon wieder machen, du schwanzlutschender Wichser. Ja, du wärst ja vorne eh runtergefallen, also von dem her. Wär ich nicht, Bastard. Du Arschgesicht. Du musst noch wieder lernen. Ja, das ist so. Zeig dir, wie das geht. Nee. Ich warte noch auf dich, bis du ready bist. Ja. Ist ein bisschen. Ich könnte die Haftbombe reinpumpen, das wäre eine Idee. Das wäre eine Idee, das könntest du machen. Ich schieß. Ich werfe. Hab die nicht erwischt. Ah, warte. Nein! Ha, ich komme aber irgendwie gar nicht so weit mit dem Werfen. Tschüss. Na, sie wäre fast dran gewesen. Scheiße. Ich muss jetzt zünden, bevor das. Ja. Das hat aber irgendwie nicht wählen. Aber wahrscheinlich, weil du am Blinken bist oder so. Stimmt. Er will nicht. Keine Ahnung, scheiß drauf. Scheiß Dreck. Ich komm dich nachher boxen. Hast ja meine Nummer, also weißt du, wenn du kannst das besuchen, wo das ist. Ja, voll. Also Programm bestimmt ja, du kannst herausfinden, wo das die Nummer. Wart, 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 wart. Es gibt Konzentration. zwei oder drei Stellen, die richtig asozial sind bei dem. Bei ihrer Map. Ja, das kann ich mir noch denken. So wie das da schon aussieht. Ey. Nein, ich Idiot. Ja, jetzt habe ich wieder den gleichen Fehler gemacht. Was geht? Ja, nicht viel, nicht viel bei dir. Schade, hat gedacht, ich kann vielleicht so mit Speed da drüber. Probieren wir es nochmal mit mehr Speed. Was machst du Auch jetzt? nicht. Voll easy, voll easy. So. Und. Das Ah. Auto will ich auch haben, Mann. Ah. Ah, Mann. Ja, jetzt hast du doch so ein Mod-Menü, oder? Mach dir doch eins. Nein, es hat nicht funktioniert. Also, ich Ah. müsste dann etwas Fuck. an der Playstation umschreiben, dass ich dann das kann, die Softwareversion einmal downgraden. Und dann müsste ich GTA, also ich habe es probiert zu downgraden, aber ich habe es ein bisschen verkackt. Dann habe ich das Spiel müssen löschen, wieder neu abladen. Und das habe ich auch gemacht, aber nachher hat es nicht so ganz funktioniert. Aber ich habe den USB-Stick mit dem Mod-Menü an sich selber schon. Also, Okay. Komm, du schaffst das. Vertrau dir. Glaube an dich, besser gesagt. Glaube an mich. Wenn du gut bist, dann ja. Nein, ich bin nicht gläubig. Green Jay. Believe it, believe it. Naruto. Oh, nicht da runter. So, ein bisschen. Huh. Oh, nicht jetzt noch verkacken. Yay. Yay. Ist ja viel stärker. No. Boah, der ist safe von mir. Nein, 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 nein! Ja, aber okay. Yes! Immerhin. Ups! Ich hab jetzt zwei Pumpen, die kann man Ich jetzt ein nicht bisschen pumpen. zu langsam. Das war ein bisschen doof gewesen. Ciao. Aber guter Versuch gewesen, Bro. Schau, bei der Armut habe ich so gesagt, hoi, und dann meine Anzüge gestreckt. Ich habe mir dazu dumm dann. Ich habe so. Knapp gewesen. Ah, sehr juckt. Also eben GTA Mode ist deine, falls du bei dem Element oder bei der nächsten verkackst. Ja, du musst da durchfahren, dass du platte Reifen Yay! Ich glaube, dein Auto steht jetzt dort. Ah nein. Nö, das hat's auch weggesprengt. Ja, ist Cool. scheiße mit platten Reifen da durchzufahren. Nein, Oh, ist doch genau wegen nice. dem, weil du nicht bremsen kannst. Oder weil es sich einfach wegdreht und du drüber fährst. Nein. Das ist, glaube ich, das letzte Dingsmodul, wo man cheaten kann. Nicht Das nötig. zweite. Und ich glaube, das wird dann nachher noch nötig. Aber Oh das ist dann nicht mehr so möglich. no! Fuck, halt, wieso hast du das vorne geschossen? Hat ich nicht Ich habe das gestartet. jetzt nicht so schwer gefunden. Ich finde jetzt den Teil da schon wieder schwerer. Bye, have a great time. Oh no, oh no. Ui! Aber das ist schon war einfach, falsch. das mit nur fahren. Und raus, Maus. Hi! Was geht? Willkommen auf meinem Kanal. Viel Spaß. Oh, fuck, Alter. Geh Ey, weg. ich hasse dich, Alter. Nein! Beinahe. Nein, ich bin eins vor dem Obersten gewesen. Oh, nee, ne? Scheiße. Ich hasse für was Gut. Verwendet hat. Hast du mich jetzt gerade nachgehelfen? Nein. Ja. Nein, Mr. Kitty Cat. Hey, wieso Mr. Kitty Cat? Ey, Du weißt wieso. ich hasse dich. Ich hasse dich. Mit dem süßen Schnauzbärtli. Ich hasse erst jetzt gepackt, Alter. Schnurrhaar. Und das süße Nestli. Ich Fresse, Alter. Schnuggelig. Richtig, Ich hasse- richtig schnuggelig. Das ist jetzt ein bisschen doof gewesen. Ich glaube, dass du Tobias heißt. Wieso Tobias? Selina fragt da, wieso Tobias? Nein, ich heiße nicht Tobias. Wie kommst du auf Tobias? Hui! Auf Hey, kannst du, Moment. also, weißt du, was Karma ist? Und Mark Gaming, was geht? Was weiß ich, was ist? Weißt du, was Karma ist? Nein, du Bitch, was ist Karma? Ich bin jetzt Karma. Spaß. Yes! I did it! Ah, ich muss da noch auf Live-Chat stellen. Alles, was gehen kann bei euch? Ja, auch? Ja? Oh, ciao. Ah, das meine ich mit der, dass das asozial ist. Ein bisschen, maybe. Oder dass man einfach stecken bleibt. Dann aber okay. Mann. Ey, ich empfehle kein Burnout zu machen, sonst tönt Kommst du das. Aus Hessen? Nein, aus Zürich. Ich ganz in der Nähe. Ja, pff, ganz in der Nähe voll, ja. Mach kein Burnout, weil sonst hast du nur noch Felgen. Jo. Mach ich schon nicht. So. Er sieht fast wie mein Stiefvater aus. Was? Ich? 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 Was? Ah! Alter. Okay. Na gut, Du weißt ja nicht mehr, wie er aussieht. Also ja, von dem her. voll. Ja gut. Ob das jetzt gut oder schlecht ist, weiß ich nicht, aber okay, ja, dann heißt der dem Fall Tobias. Und deswegen denkst du, könnte das auch zu mir passen. Ja. Ich daran gedacht, dass du es bist. Das ist eben das mit der Hört man. Holzelement, wo ich Ja. gesagt habe, wo richtig Abfuck ist. Ah, ja, verstanden. Du Notason, du Schon ich kleine das Video gestartet. Schwanz. Oh, wow, Ja, aber ciao. wenn ich so in der Hand. Aua. I wonder if you know how they Ey! live in Tokyo. If Alter, you ich see me, then. Will ich das fast schon gehabt. Papa, bist du es? Ich weiß es nicht. Ich glaube nicht. Es tut mir leid. Ich glaube nicht. Du weißt ja nicht schon, wie Mein viele Kind. Vielleicht. Vielleicht, es kann sein. Ich weiß es nicht. Gedächtnisverlust, maybe. Oh. Ich hasse dich! So. Du Wichser. Okay, Aber ich habe noch gedacht, ich habe nicht zu lang Zeit. Ja, was? Es wird auch ein Oh. kleiner Troll-Parkour sein, also wahrscheinlich alles gut. Hast du eine Freundin? Schau ihn mal an. Ich verbringe meinen Tag mit Zocken, Kiffen und ich bin fett. Was denkst du? Also deine rechte Hand vielleicht. Maybe. Maybe. Ah! Hast du dich richtig mal den Stoß gegeben? Und Chaos Maus grinst. Mein Kind lächelt, das freut mich, das ist so schön. Ich fahre immer zu schnell da drüber, ich hure Idiot, ey. Bist nicht fett. Oh, danke schön, aber du siehst meinen Bauch nicht. Vertrau mir. Steh mal auf. Nein. Ich stehe jetzt nicht auf. Wieso hast du keine Hose da? Und Selina schreibt: "Look at my tits." Ja eh, kannst schon Raul sagen, er soll mir ein Bild davon schicken. Hat sicher noch eins auf dem Handy, er hat jetzt meine Nummer. Ganz so ganz ich muss nachschauen. Schon gut, musst nicht extra schauen. Fahr einfach weiter. Ja. Bist du Spanier? No, señor, no español. Ah, doch, ich kann eins, ich schicke so nachher. Ja, voll easy. Schickst mir das. Easy. No español. Mi taco de, no español. Little bit inglese and Nein! but no habla español very good. Sí, no, sí. Du habla español? Oh, zu schnell. Nein, ich kann nicht. Ich muss ja denken, aber ich bin schon. Selina schreibt, ja, schick ihm das. Ich glaube, wenn du mir das schickst, dann ist sie nachher fett sauer. Mach das nicht. Und es wäre auch sonst nicht so. Sie ist minderjährig, ich darf das nicht auf meinem Handy haben. Weißt, für dich ist das voll okay, aber bei mir gilt das als Kinderpornografie und für das kann ich in den Knast kommen. Okay. Bruder, schau, wie weit ich gekommen bin. Schau, wie weit ich gekommen bin! Alter, ich bin vorher beim letzten gewesen, ich hab Fresse. Oh ja, zu schnell. Bitte auch nicht, Taco. Bitte auch nicht, Taco. Und das mit dem BH. Okay. Bitte Anne. Ich habe alles angenommen. Kam die Anfrage vorher von dir oder was meinst du mit Anne? Hans. Scheiße. Hey, ich komm zurück. Daddy kommt. Daddy, Daddy cool. Ah! No. Welche Zeit ist? 34, voll easy. Alter, ich hätte jetzt fast einen Vornamen gesagt, nachher nicht cool. Alter, das passiert aber jetzt schon die ganze Woche lang, dass ich den Vornamen nicht sage, aber das wäre nicht so gut. Belass es bei Jay. Ja, ich weiß. Oh, tu das nicht. Sei kein Fickschnitzel. Jetzt kommt eine Stelle, die ist hure Abfuck. Hoho. Ich mach da nur, dass du nicht runtergehst. Danke, das ist lieb von dir, Schatz. Easy. Merci. Bitte. Hat trotzdem geil ausgesehen. Ja. Hui! Der erste. Ja. So hätte das wohl nicht sollen laufen, ha? Das erste habe ich geschafft, aber der zweite nicht. Und du hast Das hast du gemeint mit Abfuckstelle, okay. Ja. Und die Ja, nach gut. dem auch noch. Ah nein, nicht die nach dem, die übernächste. Nein, ich bin kurz vor dem Punkt gewesen. Oh nein! Oh nein! Oh nein! Ja, das habe ich verkackt. Ich kann dich irgendwie retten. Warte. Ich habe probiert, aufs andere zu kommen, aber ich schubst. Niemand hat das gehört. Oh, du bist eine Legende. Danke. Alter! So kann der Punkt. Das ist schön. Das heißt, ich habe meine Ruhe. Hat wer gesagt? Come on, lass mir meine Ruhe. Aua. Voila! Ah! Ladies first. Oh, lol. Ah! No! Come on. Ah, mein Handy hat wieder abgestellt, aber ich muss sie doch sehen. Kommentierte Kommentare von kommentierte Bist du Kommentierer. der lange einfache Schreibt sie. Weg nehmen oder der kurze einfache? Was? Der lange einfache oder kurze einfache? Ja, ich kann einfach nachher halt nicht mehr so viel Zeit, gell? Nein, jetzt bei der Map. Ah, was? Du Ja. sparst etwa 2 Sekunden. Scheißegal. Ich mach der einfache. Und jetzt kommt der größte Abfuck. Hättest du lieber den schnelle genommen? Maybe. Niemand hat das gesehen, verdammte Scheiße. Nein, nur so zwei Zuschauer haben es. Oh, niemand. Jetzt steht das Auto noch da. Das ist halt schon scheiße. I believe I can fly. Oh no! Das Oh ist mir no! gestern 20 Mal passiert. So, also warte, ich mache mir jetzt da, bevor ich da nämlich wieder keine Zeit habe, mache ich mir noch schnell meine Bon. Meine lieben Zuschauer, die Minderjährigen, nicht nachmachen diese nicht gut, ich bin keine gute Vorbild. Mein Kanal ist nicht dafür bekannt, gutes Vorbild zu sein. Auch wenn man die Real-Life-Videos guckt, da sieht man, wir sind keine guten Vorbilder. Ja, so noch ein bisschen. Bist du weiß. Ja, ganz ein bisschen keine. Ja, bong, bong, bong. Das Auto sieht so übelst krass aus von vorne. It's bong So time. 3D-Effekt sieht es ein bisschen aus. Ja, logisch, mit Rot und Blau. Jetzt müsste ich da eine von diesen alten Comic 3D-Brillen da anziehen. Weißt du, die, was früher in dem Mickey Mouse Magazin gehabt und so. Und, ah, warte, für das bist du wahrscheinlich zu jung. Hä? Aber du weißt, welche das ich meine. Ja. Nachher haben wir das so voll das harte 3D-Auto. Meine lieben Zuschauer, 3D-Effekt für euch! Oder Disco-Effekt genannt. Disco, Pogo, Dingelinge. Ich muss abnehmen. Ich habe so gerade meinen Arm bewegt und es hat so geschwabbelt. Das ist ekelhaft. Ich muss abnehmen, dringend. Und WePlay! Du bist auch kein gutes Vorbild. Das weiß doch jeder. Alter. Ja, eben. Ich muss abnehmen. Dringend. Bist du ready? Bin ich. Lass das. Und rüber. Weil bei mir bist du einfach durchgeglitscht. Und Fahr, rüber. fahr, fahr, fahr! Bei mir ist offen! Bei mir Fahr! nicht! Ja. Alter, bei mir ist die ganze Zeit offen. Jetzt ist bei mir offen. Jetzt ist bei mir das andere offen. Huh. Also die haben von immer so Verzögerung beieinander. Also bei mir ist es anders als bei dir, das ist halt echt komisch. Na. Hallo? Ich würde einfach respawnen, bevor dass du da wieder weiterfährst, weil vorher haben wir ja glatte Reifen bekommen. Ja und? Green Jay can do this. Wow! Alter! I am Green Jay. I am Taco. I got done! Siehst du? Siehst du? Mit platter Reifen. Alter, ich Ah! hab Stream gesehen, ich durchgeschlittert bin. Ja, es ist leicht erschreckend gewesen. Wow. Ah, Mann, ich schaff den Dreck nicht. Mies. Aber warte vor am Ziel. Ich glaube, ich nachher zuerst runterfahren. Aber ich auch nicht. Ja, nein, nein, WePlay, keiner von uns ist ein gutes Vorbild. Nein, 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 nein. Da hast du recht. Du! So ein PC-Suchti da, so. So ein PS-Suchti da, so. Nein! Voll das gute Vorbild, Mann. Hammer. Hey, ne, please not drive down. Ja, aber ich will. Ja und? Du musst Wie, warten. du hast verkackt. Ist das dein Ernst? Da verkackst du. Ja, ich bin nicht oben gewesen, ich bin wieder sie da runtergefallen. Ich bin Reifen geplatzt ist. Hui! Selina ist ein gutes Vorbild. Das weiß sie nicht. Ah, Ich tippe jetzt mal auf Nein. Ja, da bin ich auch dafür. Und ich duse, duse, Jetzt. Duse im Ich hab nur Sauseschritt. noch einen ganzen Reifen. Ich hab's nicht geschafft. Ah doch. Ich bin auch Kreis. Ja, okay, dann habe ich da richtig gelegen. Schön, schön. Also ja, schön. Ja, nein, eigentlich ist nicht schön, dass wir alle kein Vorbild sind. Also wir haben jetzt noch ein Escape Room. Easy, heide, escaped mir the room. Ich muss sagen, Ah, zwar, eben, ich muss jetzt dann gehen, Mann. Von der Schwierigkeit her. Warum ist der Miet ja immer noch auf Mann? Ich spamme nachher kurz voll. Ist halt in Creator drin. Vielleicht macht er ja das Gleiche wie du. AFK-Glitch. Ja, nein, das kannst du aber nicht im Creator Mode machen. Achso. Der Creator Mode ist halt der Dings, dort wo. Du kannst in GTA kannst du Clips machen, also nicht von PlayStation aus, sondern von GTA. Und der Creator Mode ist halt, wenn du jetzt rein dort bist. Das ist jetzt seit 2 Tagen. Warte kurz. Juli! Spielst du auch RP? Ja, manchmal, ab und zu. Ja. Also, was sowieso ist, was immer ist, ich bin Taco. Hm? Ich bin immer Taco. Deswegen die Taco-Maske, die muss sein. Nein, aber Roleplay machen wir auch ab und zu, ja. Aber selten. Also, ja, nicht sehr Ja, es häufig gibt halt so. keine gute Roleplays, aber Voll. für PlayStation. Ja, müsste man halt mal mit den Abonnenten machen. Ja. Hast du schon einen Server zum Spielen? Nö. Also kein eigenes, so, aber wir können ja immer wieder eigene auftun, das ist ja kein Problem. Ich habe dich eingeladen. Jo, ich komme. So. Auf APS kann man Also, ja was immer macht der? einen Privatraum öffnen, das ist ja kein Problem. Deswegen brauchen wir da nicht unbedingt was wirklich Eigenes oder so. Alles gut so. Willst du jemanden einladen oder Ach nicht? so, weil wir suchen noch Leute für unseren Server, deswegen frage ich. Boah, alles klar. Ja, kannst mir auch gerne eine Freundschaftsanfrage schicken. Wir können gerne mal irgendwie zusammen zocken, so, das ist kein Ding. Willst du jemanden einladen oder nicht? Ich schau schnell. Ist da jemand online? Gucken. Hoppala. Ich habe wieder Statistiken von GTA nachgeschaut. Ich habe 55 Millionen Dollar verdient und 54 von denen ausgegeben. Okay, Das ist schon läuft. krass. Also niemand oder was? Nö. Starden. Starden, retarden. Genau, das ist dein Motto. Ja, Mann. Und jetzt wird geblubbert. Jo. Puh. Oh, und hier und Das da. ist gerade für das Geräusch gewesen. Puh. Es ist ein bisschen viel in meinem Hals und es ist immer noch drinnen. Jetzt brauche ich Wasser. Ich lach dich gerade aus, wenn du das nicht aufhörst. Wer sucht was? Escape Room. Ja, sie suchen da anscheinend noch Leute für ihren Server, wo dann, so wie ich das verstanden habe, auch Roleplay ist und so. Was natürlich sehr geil ist. Wie gesagt, ich würde mich über die Anfrage freuen so. Und hier nochmal so eben. Meine PSN ist in der Beschreibung. Einfach nur Anfrage schicken. Ich freue mich immer. Hui! Ich habe gerade so Bock auf den. Okay. Escape Room, ha? Der Ja, Checkpoint wird dort hinten angezeigt. Das ist ein paar Punkte, das weißt du schon. Ach so, das. Aha, hoppla. Habe nicht gesehen. Der letzte Punkt ist halt das, was du einsammeln musst. Ach so. Okay. Das ist eigentlich fast jeder Escape Room. Ja, I know. Dass Hui. du auf die Mindestweite kommst. Und eine Anfrage haben wir schon mal bekommen von Chaos Maus. Zu Freunden hinzufügen. So. Herzlich willkommen in der Taco-Freundesliste. Ey, soll ich mal ein Escape Room Wallride machen? Also das. Ein Wallride hast du mehrere Wege, hast du musst immer den richtigen finden. Ja, voll, mach das mal. Das wäre geil. Das ist eine gute Idee, was ich in der Ferien machen kann. Nice, Alter, nice. Ehre, Alter. Au! Das hat weh da. Du bist ein No-Hit, hast mich nicht mal richtig getroffen. Ja, ich bin ehrenhaft an dir vorbeigefahren, Mann. Du Wichser. So, also. Der Ey, warte, Ausgang, ich das Ziel ist das Ziel drunter. Nein, Drüber. es ist ganz weit oben. In dieser Röhre dort oben. Aua. Nein, auf der Plattform. Auf der Plattform oben drauf. Ah, das heißt, man muss irgendwie in die Röhre reinkommen. Das ist das Ziel. Ja, das muss nicht unbedingt die Lösung sein. Also du kannst auch auf der Mauer dort oben rumfahren, da siehst du auch noch so ein kleines Level. Aha. Also das muss nicht unbedingt die Lösung sein. Das heißt, es ist nicht die Lösung. Das heißt, man muss wahrscheinlich dort vom Looping aus auf die Es Plattform ist ein Teil springen. von der Lösung. Ein Teil von der Lösung. Deine Mutter ist ein Teil von deinen Eltern. Das ist ja hure stumpf. Also und wie komme ich denn dort rauf? Ja, das sag ich dir jetzt sicher nicht. Das sagst du mir nicht. Du Drecksau. Aua! Deutsches Äh? Schwein muss. Das sagt der Ding ist immer der, wo gestern der Part ist, sagt die ganze Zeit, du deutsches Drecksschwein. Du Drecksau. Ich rutsche. Dann fahr schnell. Okay. Ich will, oh fuck, ich bin gegen die Lampe gefahren. Au. Was Hey. Ja, scheiße Auto. machst du? Kannst auch ein bisschen modifizieren. Kann ich auch ein bisschen modifizieren. Fuck, hätte ich fast gehabt, Mann. Du hast den Krieg angefangen. Ich hab, glaub ich, irgendwie ein paar hundert Schüsse abgelassen und einfach nicht getroffen. Ich hab's gemerkt. Also wo willst du jetzt anfahren? Ich folge einfach jetzt die ganze Zeit. Aha, okay. Ich will nochmal probieren, da raufzufahren. Also ich würde es ein bisschen langsam machen, aber wenn ich nicht Okay. anfange. Dass ich das sagen, da musst du extrem langsam fahren, wenn du drüber bist. Tja, Bist du rein? Jo. Oh, ich bin zu langsam gsi. Okay. Gibt's echt noch einen anderen Weg rauf? Auf die Wand dort kommst du nämlich so drüber nicht durch. Okay. Ja, aber du, wir müssen den Dings da später weitermachen. Ich muss jetzt wirklich zum Termin gehen. Easy. Du hast Also, 51, 52 Minuten gestreamt. in dem Fall, mach das Dings da weg. So, gut, also in dem Fall. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid später auch nochmal dabei. Ich habe jetzt einen Termin und bin wahrscheinlich so, ja, um die 6 Uhr spätestens wieder da. Und dann mache ich dann da wieder einen GTA-Stream. Und ein bisschen später nach dem GTA-Stream machen wir dann noch VR. Also, bis dann, euer Green Jay. Und ihr wisst ja, deine Mutter. Heute ist nicht alle Tage. Taco kommt wieder, keine Frage. Bis dann, Peace. Weißt du, ich hab gemeint, du hast genau dann beendet, wo ich geschossen habe, dass man nur so die Rakete sieht. Aber das ist einfach zu weit. Nein, nein, habe ich nicht. Ja, dort bin ich noch nicht auf beendet. Nein, nein, habe ich auch jetzt noch nicht. Und jetzt aber Peace.